Die Tatmotive Crackback Aufkleber A4 Matt bieten eine angenehm matte, weiße Oberfläche, die Drucke sauber und gut lesbar wirken lässt. Dank der Kompatibilität mit Laser- und Tintenstrahldruckern lassen sich individuelle Etiketten sehr flexibel zu Hause oder im Büro gestalten. Die geschlitzte Rückseite erleichtert das Abziehen des Trägermaterials deutlich, selbst wenn die Aufkleber sehr klein zugeschnitten sind. Durch das Format in DIN A4 können Anwender ihre Wunschgrößen effizient anordnen und nach dem Druck präzise zuschneiden. Die dauerhaft haftende Klebeschicht sorgt dafür, dass Etiketten zuverlässig auf Briefumschlägen, Flaschen oder Ordnern sitzen bleiben. Mit 250 Blatt pro Packung eignet sich das Set hervorragend für umfangreiche Beschriftungsprojekte und Vorratshaltung.